So wanderte der Schnee zur Erde und sagte, Erde, hast du ein bisschen Farbe für mich? Aber die Erde, die schlief und hörte nicht. Der Schnee wanderte weiter und kam an der Rose vorbei. Ach Rose, hättest du ein bisschen Farbe für mich? Aber die Rose, die war so stolz, die wandte einfach den Kopf zur Seite und sagte nichts. Und so ging der Schnee unverrichteter Dinge wieder weiter. Und da kam er an den Waldrand. Und da sah er ein kleines, bescheidenes Blümchen stehen und sagte, ach Blümchen, hättest du ein bisschen Farbe für mich? Und das Blümchen sagte, aber sicher, nimm nur so viel du brauchst. Und so war es gekommen, dass der Schnee weiß geworden ist.